Ein Old Chair hätte jetzt niemand wollen. So, Du hast weg jetzt bin auch ein bisschen sehr viele Zombies dort im Haus. Wo? Ich sehe eins. Zwei. Wieso sagst du so Zeug? Also sehr viel. Also dann ja, Mehrere am Haus gehabt. Stirb doch. Ja, wieso sage ich das überhaupt? Das ist eine berechtigte Gell? Frage. So, ich habe schon wieder Durst. Mann, was läuft? Ah, ich bin natürlich infiziert mit 4%. Antibiotika, ich wäre ein Abnehmer. Oder Honig, ich wäre ein Abnehmer. Ich hätte ein Bier. Ein Bier habe ich. Glaube auch. Nein, es ist leer. Aber vielleicht habe ich ja gleich irgendetwas da. Ich hätte ein Bier, aber mit dem komme ich wahrscheinlich nicht weit. Oder besser gesagt, das nützt mir wahrscheinlich nicht so viel. Ah, warte, vielleicht hat es da Honig drin. Bier, Yucca, Spiritus. Ah ja, eh kein Geld dabei. So, Wallaray, ich hoffe, dir geht's gut. Hast du deinen Stream fertig? Eine Triggerplatte? Wow. Ah, dort hat es vielleicht etwas, was ich könnte brauchen. Pink. Und das? Eine Nagelpistole. Oh, voll cool. Skara, brauchst du noch Pink? Yep. Skara braucht immer Pink. Ja, irgendwann hat Ja, er alles langsam habe ich eingefärbt. alles pink, wo irgendwie pink geht, aber Okay. Ich könnte eigentlich auf grün machen. Einfach, dass jemand noch ein bisschen eine andere Farbe in das Spiel bringt. So, welche Tür machst du auf? Ich mach die rechts auf. Ist gut. Oh, Warte, halt. ich bin gerade meinen Mantel am Pink färben. Ja, siehst du? Ich bin aber Trendsetter. Ah, du bist voll der Hipster. Und ich habe schon wieder Durst. Jetzt habe ich erst gerade getrunken und ich habe schon wieder Durst. Wow, da hat es aber ein paar Workers. Drei, um genau zu sein. Einer weniger. So treffe ich sicher irgend alle, wenn sie da jetzt. Ah, weißt du was? Mit der Keule kannst du eins haben. Oh, verdammte Siech, hau ab! Blöde. Ich muss leider sagen, dass ich nicht so ergiebig war da, wie ich gerne hätte. Also, was Essen anbelangt, ist das jetzt vielleicht auch nicht gerade so der Hammer gewesen. Ich muss einfach schnell schauen, ob es da noch einen hat. Nein, dort hinten brennt einer. Das ist sicher der Juti. Nein, ich brenne nicht, aber ich mache brennend. Ah, du bist der, der brennend macht. Hey, ich finde da lustige Sachen, aber eigentlich nicht das, was wir brauchen. Ein Bohrer, drei. Das ist doch gut, oder? Mhm. Valerie, du darfst gerne schnell ein bisschen erzählen, was du gestreamt hast, weil ich habe gesehen, du hast irgendetwas gestreamt, das ich nicht kenne. Ich weiss aber nicht, was es war. Und das war gestern gewesen. Heute weiss ich nicht, hast du heute auch gestreamt, Valerie? Ja, habe ich. Hast du ja schon beantwortet, aber ich habe es erst jetzt gesehen. Oh, verdammt, habe ich noch eins draufgehauen da. Heute Skyrim. Oh, und ich habe es verpasst. Oh je, da kommt man sicher nur raus. Da hat es noch einen Safe, hä? Da hinten hast du alles gelootet, nehme ich an. Ich gehe mal davon aus, ja. Ich mach mal da die Türen auf. Gestern Choice Chamber, ja genau. Ich habe gewusst, irgendeinen Namen, den ich noch nie gehört habe, weil ich nicht weiss, um was es geht. Aber ich konnte nicht können schauen, weil ich habe irgendwie bin gerade beschäftigt gewesen mit etwas anderem. Ich weiss da gerade nicht, mit was. Verdammt. Immer wechseln da. Nein, schon gedacht, da geht's nur raus. Ah, vielleicht hat sie da hinten irgendetwas Gescheites. Aber ich habe noch diese blöde Taschenlampe für den Helm im Ah, Zeug das komme ich mir holen, warte. Oder du tust doch einfach in die Kiste. Warte, ich bin eh grad fertig mit dem Gebäude. Die Kiste ist Beim Ecke vom Working Steve. Nordwesten, ja. Ziemlich weit oben. Aber etwa auf 10 Meter Höhe. Ja, damit kein Zombie ankommt. Ja, die Zombies kommen doch eh nicht dort hin. Ja, man weiß es nie. Wenn du ankommst, kommt Du auch ein musst Zombie denen an. Einfach mal den Schädel richtig verschlagen, dann kommen sie nicht. Ich bin der Curse. Curse, Curse. Oh, verdammt! Wieso triffst du mich, du? Weil ich Also, was tot lootet habe. ihr jetzt gerade? Der Working Stiff Ja, das ist ein solider Plan. Ist aber so gut wie abgeschlossen. Ja, ich bin jetzt schon auf dem Dach und da oben Und hat vom Working Stiff her ist der Kiste. Ich bin Working Stiff. Links ist die Kiste. Ah, ich sehe es. Und da oben hat es Nein, nichts. ich sehe sie nicht. Wo? Ah, Da, ja. Ja, mein Velo ist ja schon voll, aber das ist egal. Ja, ist so, dass die Leute die Umgebung und die Upgrades über den Twitch-Chat stören. Ah, okay. Was ist denn das? Eine Donnerbüchse und Donnerbüchsenmunition. Ja. Dein Helmet Light ist unten links im Zeug in der Kiste drin. Du, ich höre Zombies. Wo sind's denn? So, was looten wir als Nächstes? Ah, da unten. Kann mir da jemand schnell das Zombie aus dem Weg? Muss ich Bist wieder du alles genug selber alt? machen? Gut, die Frage ist, wenn wir noch looten, es ist 8:30. Gut, für eins aus längst. Und der deiner Seite genommen. Nehmen wir Die grad das beiden haben wir gemacht. Dogos ist Hey, gemacht. ich trifft den Sack nicht. Ist gemacht. Ja, Jetzt noch haben wir nicht, oder? getroffen. Mal, haben wir schon alles gemacht. Das okay. Mit den Hunden, wo der Gamer Rocks in Panik verfallen ist. Was wäre jetzt da unten? Bei Hunden komme ich immer auf Panik. Ich habe Katzen lieber. Was ist denn das? Kabinett, das können wir machen, oder? Was passiert bei 100% Infektion? Valerie, ich weiß es nicht. Wir probieren es aber jetzt aus. Wahrscheinlich sterbe ich. Und Valerie, wir müssen im Fall dann. Oh wow, das Ist das Velo voll? Entschuldigung. Nein. Das Velo, wieso das Velo? Hey, ich habe zwei Nagelpistolen gefunden. Krass. So, das kann ich mal zerlegen. Was ist denn das? Muzzle Brake. Wo ist denn das Licht? Ah, da, Helmet Light. Sehr gut. Okay. Also, was macht ihr jetzt? Wo sind ihr jetzt und wie sieht's aus? Was soll ich jetzt sollen sagen? Valerie, wir müssen Hast du da voraus gelootet? Sorry. Ja. Über irgendetwas noch schwätzen. Oh, Wir müssen über irgendetwas noch schwätzen, Valerie. Und zwar, über dieses geile Ding, das ich bei Kingdoms and Castle gesehen habe, das Abstimmungsteil. Das interessiert mich, wie das geht. Aber das müssen wir dann vielleicht im Vollmond-Stream mal einig machen. Weil jetzt bin ich gerade zu gestresst. Wo sind ihr denn, Jungs? Sind ihr wieder retour? Nein, wir sind weiter ins Haus. Wenn du Richtung Süden läufst, geht rechts. Richtung Süden, gerade rechts. Ich weiss nicht, wie es geheißen hat. Irgendwas. Das Haus halt. Ah, wie Choice Chamber. Ah, okay, gut. Also, ich lasse mich dann gerne noch aufklären von dir. Aber jetzt habe ich gerade kein Ohr dafür, sorry. Weil es ist 9 Uhr und. Ah, da sind wir drinnen. Wahrscheinlich. Also die Velos stehen da draussen, also werden die da drinnen. Schau doch auf den Kompass, meine Güte. Ja, mach ich ja. Mach ich ja. Und wo sind wir durch? Wo Das sind wir weiter. Los. Sind wir rauf? Ja, rauf, aber rauf geht nicht weiter. Vielleicht draussen durch. Sieht nicht so aus. Also, Oh, man kann schon geil. aufs Dach. Doch. Wenn jemand mit einem Messer kommt, dann hat es noch ein paar Geier zum Ausschlachten. Ja, ich bin gerade am Schauen, wo du bist. Ich bin schon unterwegs. Wo sind aber Geier? irgendwie Bei mir. finde ich den Weg zu dir nicht. Du bist doch jetzt hinter mir gewesen. Beim Dach? Nein, ich bin aufs Dach raus und rundherum gelaufen. Also ein Geier ist eh runtergefallen. Also rauf auf das Dach. Ja. Nein, also dort, wo wir rausgegangen sind, rundum. Auf dem Lüftungsschrank. Ja, ich sehe Ah. keinen Geier. Da. Ah, da. Ah, da. Da ist einer. Wo? Wo? Da. I see. So, wonderful. Und jetzt? Jetzt gehen wir noch ganz auf schnell. Wie mit Frames, heißt nichts, keine Leiter. Ja, also vielleicht kommst du da weiter. Ah! Nein. Aber ich schaff's gleich. Hat so etwas, lohnt es sich überhaupt? Mhm. Oh, Zombies! So, komm ich jetzt da hoch? Ah, Zombies, ja. Aber die sind ja schon weg. Ich bin wieder mal zu spät zur Party gekommen. Nennen wir es mal eine Schatzkammer, aber es ist ein bisschen billige Schatzkammer. Ich schlage mal auf. Schrotflintenmunition überlasse ich dir. Fast gerade dünner. Und sonst hat es da oben nichts, hä? Ja, Valerie, ist okay. Wir müssen auch gleich ins Bett. Es ist erst. Wow! 21:20 Uhr. Wir müssen langsam. Sind wir im Burgers, Fries and Diner sind wir gewesen, gell? Nein, ich würde sagen, Nein. jetzt gehen wir heim, oder müssen noch. Oder wenn du willst nicht. Wir sind noch nicht gewesen, aber doch mit dem weiter, eindeutig. Mal die Kiste leeren. Hm, welches ist mein Velo, das da? Kann man die Velo nicht verschieden? Das ist im Fall mein Das Velo. ist dies, ja. Wir können die Velo im Fall auch färben, habe ich gemeint. Irgendwo hat sich Punk, hat's Punk, Punk, Pink. Pink, der Punk. Ich habe gemeint, wir können die Velo auch färben im Fall. Aber, ich wollte nichts sagen. Warte, ich will mal Wo? Pink finden, dann tue ich es pink färben. Oder hat das schon irgendjemand? Ja, Ah, das ja, mit du hast dem- einen pinkigen Mantel. Ich habe es in meinem Mantel gestopft. Aber wenn du eins brauchst, kannst du es gerne haben. Nein, ist okay. Ich habe eine Handgranate. Ich stopfe noch schnell mein Velo voll da mit Zeug. Hast du schon eingeladen? Nein. Nein, ich habe noch nicht eingeladen. Du selber. Ich bin noch mein Inventar schnell mal auseinander. Nein. Level 5 für Letterlegs. Das sieht das jemand. So wie es aussieht, nicht. Offensichtlich. Ich brauche unbedingt noch mal Honig, so wie es aussieht. Ah. Und etwas zu essen. Habe ich etwas zu essen bei mir? Nur verrottetes Level Fleisch. 4 Iron Chest Armor. Was habe ich? Ich weiß es Muss gar so nicht. direkt sagen. Ich habe einen Vierer. Ich hätte gerne einen besseren Footballhelm. Nicht nur einen Einer, sondern Ja, einen nehme ich. Ich habe nur besseren. einen Einer. Ja, ich habe auch nur einen Einer. Ich tue einfach mich mal voll müllen und fahre Retour. Ja, das ist das Ziel vom Ganzen. Ich nehme einfach mal, was ich kann. Mach das. That's it. Mehr geht nicht. Ah, falsch. Hast du jetzt dein Helm-Ding montiert? Nein, ich kann es nicht montieren, weil ich eben einen Platz zu wenig habe. Aber ja, das Helmet Light Mod habe ich dabei. Ist okay. Also, es geht wieder richtig heim. Ja, ich habe einfach alles genommen und bin auf dem richtigen Heim. Wodurch geht es richtig heim? Da durch. Ah, okay. Die Frage ist nur, wo die Straße ist. Ja, ich bin gerade am Überlegen, kann ich da einfach oder soll ich da auf der Straße noch? Ich würde, ja, ist einfacher. Ich gehe mal einfach der Straße nach. Da habe Wer ich zuletzt dort ist, kann schuldet eine Kiste Bier. Wer zuletzt ist, schuldet eine Kiste Bier. Was, wer zuletzt ist? Sicher nicht. Einsteigen ab und sammeln alle Eier ein. Das ist natürlich unfair. Auf der Straße hat sicher Eier. Ja, nein, ich meine, denk, wenn ich so ein Vogelnest sehe, dann halt die an und steigen ab. Oh ja, Valerie, die Internetprobleme kenne ich. Wir hauen zusammen auch raus, so zwischendurch. Valerie, kannst du mal noch die Stream hier schnell pasten? Valerie. Vala_Ray. Ja. Was soll er posten? Das ist dort, wo er aber streamt. Sein Twitch-Kanal zum Beispiel. Zum Beispiel. Hast du gehört? Das Karasnik wäre interessiert. Jetzt haben wir Okay, okay, da einen richtigen Ort, oder? Ah, okay. Können wir Juti! umwegen. Bin ich da fast in dich eingefahren, verdammt. Da, Zombie! Nehmt's! Bin nicht, die rennt. Was ist es? X? Ah, X, ja, okay. So, Das auf den ist letzten Meter überhole ich euch noch, ich sag nichts. Oh nein, ich fahre ins Haus hier, das kommt nicht gut. Ta, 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 ta. Komm! Drück Pedale, drück Pedale! Gib ihm noch einen, gib ihm noch einen! Ich kumpe lieber noch im Zeug rum. Verdammt, du Rampler! Yeah! Ich hab gar nichts gemacht. Das Kara. Was soll ich sehen? Ich renne einen guten Velorad. Du, ey, du! Ah, du Sack! Ich sehe den Achtung, Fall Zombie! nicht. Der ist ein bisschen apathisch, der reagiert überhaupt nicht. Du, wer ist jetzt der Letzte und wer zahlt die Kiste Bier? Nein, shit, ich bin mega überladen. Fuck, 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 fuck. Hahaha, der Letzte ist der Erste. Was, wir sind da? Hey, was muss ich jetzt wieder eine Kiste? Hey, hey, Eindeutig, wer hey. der Letzte ist. Eindeutig. Tja, Kiste Bier. Ja, ist halt so. Ja, ist okay. Bei mir kann man es ja machen. So, Ja, wir kennen das. habt ihr jetzt einfach die Türen vor meiner Nase Du hast zugeschlagen? gesagt, wir müssen als gute Schweizer immer die Türen zumachen. Ich möchte mega gerne extrem viele Folgen können benennen. Wir stressen Game Rocker. Oder Game Rocker Mobbing. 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 Game Rockers Mobbing, oder was? Aber das stimmt schon, Judy. Du hast wenigstens aufgepasst. In der Schweiz macht ein anständiger Schweizer die Türen zu. Habe ich von dir gelernt. So, bevor ich jetzt irgendetwas anderes mache, muss ich wieder Honig schlecken. Ist immer das Gleiche. Ich muss Also, immer- du hast jetzt ein Helmet Light Mod. Ich habe einen, ich habe so ein Slide. Oh, aber das ist noch im Velo innen. Scheiße. Ah, bringt. Ich habe so Scheiß da dabei. Ich muss Honig haben, Honig haben, Honig haben, Honig. So. Oh, wir haben nicht mehr so viel Honig. Ja, weil irgendjemand frisst die ganze Zeit. Ja, irgendjemand braucht es auch die ganze Zeit. Ja, irgendjemand braucht es die ganze Zeit. Ja, Honig halt gern. Ich habe fast alles nur für die allgemeine Kiste. Wo ist die? Da hinten. Langt da zum mich finden? Ich denke schon, oder? Das kann das nicht. Du musst einfach Valerie eingeben, dann findest du ihn schon. Ja, ich finde die sicher. Ich finde die sicher. So, Oh, ich habe einen also, Steel Sledgehammer. Das, Das schmelzt sie einfach ein, oder? das. Ja, wir haben sogar noch eine in der Waffenkiste, aber ich glaube, die niemand zu brauchen. Ein Pumpkin Seed Receipt. Nicht, das interessiert dich das? Oh ja, ich glaube, das wäre nicht schlecht. Das kommt nicht da, aber das. Was hast du am Boden geschmissen? Nein. Wagen traue mich nicht, was sonst kaputt geht. Du sie allgemein Kisten unten rechts rein. Ah, wenn ich dazu komme. Übrigens, Game Rock, Ja, jetzt ich hab für dich noch etwas gebaut fürs Ambiente da. Für mich oder Ja, für das Kara? Nein, für dich mit der Kerze, die du mir zu meinem Geburtstag angestellt hast. Oh. Yeah! So geil! Ah, sehr schön. Ah, aber wirklich sehr schön. Yeah, Aber der finde ich geil. Mach mal so. Nein! Er hat weggeschossen! Du Blöde, sie! Du bist ja schlimmer wie der Kukinator. Was, du bist das? Du bist das! Ja, mach das Nein, das habe ich echt nicht wollen. Ja, Nee. ist gut, sagt mir Also ich das. habe schon abgedrückt, aber ich habe nicht gedacht, dass es gut kaputt geht. Ja, tut mir mega leid. Und noch die halbe Basis hast du kaputt gemacht, du, ey. Nehmt die Schrotflinte. Nein, Nein, nimm sie weg, hä? Nimm sie weg, komm, komm, nimm sie weg. Gibt sicher irgendeinen Admin-Befehl. Ja, das wird's geben. Nein, es tut mir leid, Entschuldigung. Ich habe wirklich nicht wollen. ja, Ich finde so Zeug eigentlich sehr schön. Ich bin enttäuscht. Ja, sonst macht er auch immer auf Style, aber weißt du, wenn jemand anderes Style macht, dann macht das kaputt. Ja, wirklich. Also jetzt können wir sagen, Mobbing bei Judy. Was? Also jetzt shooten wir den Mobby. Den Mobby shooten wir jetzt. Ach Mann, ich weiß nicht, was ich mache. Probier's nochmal. Wir tun Mobbing betreiben gegen die Judy. Ist so Wieso einfach. ich? Ich habe gar nicht Gegen gemacht. Judy? Ja. Das, Okay, gegen Judy ist super. Was? Das Kara ist der Böse, ich bin voll der Lieb da. Ich habe noch, Was ja eine sehr ungewohnte Rolle für mich ist, aber es ist tatsächlich so. Da haben wir einen Anvil drinnen gesehen, ist das richtig? Ja, Da mal ich gerade die links davon tue ich noch einen. Haben wir jetzt etwas zu essen? Oh, es hat Ja, da Essen hat's doch gut gegeben. tatsächlich etwas gegeben. Wunderbar. Ah, das Lied Steel Sledgehammer wird nicht eingeschmolzen, könnte das sein? Sollte doch. Keine Ahnung. Schrott, du schnappt ihm die Tasche schreiben. Ich war nicht mal drin mit den vier Holz. Oh nein, der Spiritus kommt nicht da rein. Spiritus kann man ja nicht unbedingt trinken. Hä? Nein, sorry, es tut mir wirklich leid. Ja, jetzt muss man einfach noch einen machen. Du machst eh immer alles kaputt bei mir, wirklich. Du bist so ein richtig fieser Sack. Eben so ein richtiger Mobber. Ja, ist echt schlimm, gell? Ich meine, dann macht er mich Sag beim ja. Risiko kaputt, tut mich da irgendwie blöd anpöbeln und so. Das von wegen sozial, ey. Du bist ein richtig Asozialer. Ja, das würde ich im Fall unterschreiben. Ich check schon wieder nicht, wo kommt. Hat irgendwann schon jemand behauptet, ich sei sozial? Ja, das hast du dir selber verliehen. In der Diskussion, wo du mich so angezündet hast. Und wie wir jetzt feststellen, bin ich eigentlich viel sozialer wie du. Ja, das könnte. Das ist ja schon. Ich habe dir beim Essen auf der rechten Seite findest du das Rezept. Ja, habe ich. Wo tue ich das Dynamit rein? Bei der Munition? Ich Oder bei glaube, der Waffe? eins von beiden, weiss nicht. Haben wir das philosophisch Ich hab's nicht können bei der einigen? Ah, ja, stimmt, haben wir noch eine Vernehmlassung. Nein, es tut mir leid. Aber kannst du den Pumpkin wieder machen, es wird scheiße nicht so. Ja, musst eine Kerze herstellen und dann tust du sie mit dem Kürbis kombinieren. Das kannst du jetzt selber machen, du Zerstörer. Kann ich auch mir machen. Das. So, also. Papiergeld, Old Cash, kann ich nach wie vor zu Papier machen, Ja. oder ist das blöd? Nein, Papier ist wichtiger, wie das verkaufen. Finde ich persönlich sehr. Vor allem du als Schrotflinten-Munition-Typ, musst du sagen. Sehr zu schätzen wissen. Das ist Du, das verrottete Fleisch, ich check's immer noch nicht. Wo kommt das rein? Rohstoff. Es ist völlig unlogisch, aber es macht Sinn eben nach zum Craften. Okay. Gut. Ja, wir haben mega viel Papier, das ist ja super. Ja, aber ich meine, sobald man die Tür nicht mitladet, ist das sofort weg. Ja, das ist so. So, jetzt muss ich da schnell bei den Upgrades schauen, was es hat, was ich könnte brauchen da. Game Rocker, Ja? ein kleiner Tipp hätte ich noch. Es gibt eine Upgrades-Kiste und es gibt eine Waffenkiste. Und Waffen-Upgrades wäre eigentlich eine Waffenkiste. Nein. Doch? Nein. Also Bauteile für die Waffen sind in der Waffenkiste. Nein. Ja, in der Bauteilkiste habe ich auch mal dort rein getan. Natürlich ist es so. Bauteil, ja. Waffen, nein. Also alle Teile für Waffen zu bauen sind drin. Das ist einfach so. Da, Bauteile. Ich komme nicht die. Kann ich immer da rein tun, ja. Und ich tue es immer drüber. Wer so immer dort drüber tut. Ich sortiere sie schon, das ist nicht so schlimm. Ah, aber das sind Bauteile, wo du Waffen kannst machen. Das sind nicht Mods. Ja, richtig, Entschuldigung, das meine ich. Die, wo. Ja, das siehst du halt nicht so gut, aber. Ja, Mods haben zwei Zahnrädchen und die Waffenbauteile haben so Waffenbauteile. Und da hat es beides jetzt drin. Und ich muss sagen, wir haben heute eine Premiere in unserem Stream. Zum allerersten Mal muss ich sagen, Game Rocker, du hast recht. Jetzt habe ich im Fall nicht gewusst, aber ist okay. Also ich habe alle Upgrades immer links in die Kiste da. Und jetzt sind halt, also alles, was Mod ist, kommt links in die Kisten, oder? Ja, richtig. Ich habe jetzt einfach auch so Waffen ist gsi, rechts rein da, oder? Ja, ist okay. Ich tue mir jetzt mal irgendetwas zusammencraften. Ja, mach. Farbe habe ich noch wollen. Farbe. Das. Ah, jetzt sehe ich, wieso. Weil ich habe immer alles so Waffen sortiert. Das mit dem Bau, mit der Zahnrädchen und so, das habe ich doch nicht gerafft. Ha! Wir haben einen neuen Game-Profi. So. Was kann ich? Kann ich dir da eigentlich noch eine schöne Farbe geben? Du bist schon schön braun. Wir könnten dich eigentlich mal blau machen. So. Ist schön braun politisch korrekt. Eben darum mache ich es jetzt blau. Armor Blau ist aber FDP, das passt nicht zu dir. Armor Rating. Also da kann ich. Ah, falsch da. Ich kann doch da meine Armor irgendwie in dem Fall. Ich muss das mal rausnehmen. So. Kann ich jetzt da noch irgendetwas? Yeah, kann ich. Alright. Ich will blau. Das habe ich schon. Kann ich das nicht zweimal?